أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الذين ينفقون أموالهم بالليل والنهار سرا وعلانية فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. Diejenigen, die spenden am Tage und in der Nacht und im Verborgenen und offen, sie alle werden belohnt werden von ihrem Herrn und sie werden keine Furcht haben und noch werden sie eine Sorge haben. Im heiligen Koran hat Allah die Gläubigen an mehreren Stellen dazu aufgerufen, finanzielle Opfer zu erbringen. Auch in diesem Vers lesen wir, dass Allah die besondere Eigenschaft der Gläubigen ins Fokus rückt und sagt, dass die Gläubigen Tag und Nacht auf dem Wege Allahs spenden. Sie spenden sowohl im Verborgenen als auch offen. Und in den Augen Allahs sind beide Wege solche, die bei Gott Anerkennung finden. Sowohl das offene Spenden als auch das Verborgene. Weil Allah an einer anderen Stelle sagt, dass diese Gläubigen auf dem Wege Allahs spenden aufgrund ihrer Absicht. Ihre Absicht ist, das Wohlgefallen Allahs zu erlangen. So wie Allah sagt, وَمَا تُنْفِقُونَ إِلَّا ابْتِغَاءَ اللَّهِ وَجْهِ اللَّهِ. Das heißt, sie spenden nur mit der Absicht, Gottes Wohlgefallen zu erlangen und nichts anderes als das. Ihre Absicht ist bloß die Nähe und das Wohlgefallen Allahs. Und das ist ein Kennzeichen, das Kennzeichen eines gläubigen Menschen, dass er Tugenden vollbringt, dass er gute, rechtschaffene Werke vollbringt am Tage und in der Nacht mit der Absicht, Allahs Wohlgefallen zu erlangen. Er tut dies im Verborgenen, er tut dies offen vor anderen. Er spendet auf dem Wege Allahs insgeheim, aber auch so, dass andere das sehen. Und all das findet Akzeptanz bei Gott, solange die Absicht darin besteht, das Wohlgefallen Allahs zu erlangen. Wenn aber die Absicht ist, zu prahlen, dann werden solche Opfer bei Gott nicht Anerkennung finden. Diese werden zurückgeworfen auf die Prahler und werden ihnen nichts bringen. Das ist der Geist, den ein gläubiger Mensch vor Augen halten sollte, wenn er Opfer erbringt. Und das ist auch der Geist, den wir und den die Mitglieder der Jamaat vor Augen haben durch die Segnungen Allahs, wenn sie finanzielle Opfer leisten. Wenn dieser Geist nicht besteht, dann sind unsere Opfer nutzlos, sie werden vergehen, nutzlos vergehen.
Wenn diese Opferbereitschaft getan wird mit der Absicht, dass jener dies gemacht hat und ich noch mehr machen will, um sich mit ihm zu messen, dann ist das nutzlos. Oder jene Jamaat soll nicht Vorzug über uns bekommen und was werden die Menschen zu uns sagen, wenn jenes Land vor uns ist. Das ist auch falsch. Sicherlich ist ein gesunder Wettbewerb sehr schön, aber was die Menschen sagen werden, sollte keine Rolle spielen. Es sollte eine Rolle spielen, was wir in den Augen Allahs sind, wie wir in den Augen Allahs gelten. Dann sind diese Wetteifer auch gut. Wenn wir die Gender zahlen, um stolz und prahlend zu sagen, dass wir so und so viel gegeben haben, oder wenn man der Jamaat vorhält, dass man so viel Opfer erbracht hat und deswegen soll doch mir dies oder jenes gewährt werden, oder ich soll deswegen Einfluss bekommen, weil ich Geld gegeben habe, oder wenn die Absicht darin besteht, dass der Kalif der Zeit oder die Amtsinhaber einen loben, wenn man viele Opfer erbracht hat. Das alles ist nutzlos und absurd und nichtsbringend, und das ist fern von dem Geist der Opferbereitschaft. Vielmehr sorgt diese Absicht dafür, dass man in die Verderbnis stürzt. Allah sagt, dass diese Dinge keine Rolle spielen sollten. Auf dem Wege Allahs sollt ihr spenden. Allah sagt, ihr sollt auf meinem Wege spenden und eure Absicht muss allein darin bestehen, dass ihr mein Wohlgefallen erlangen möchtet. Diejenigen, die Allahs Wohlgefallen erlangen, erlangen sicherlich auch Anerkennung und Respekt, aber diese Anerkennung und dieser Respekt sollte den Menschen zu einem noch mehr demütigen Menschen machen. Ein solcher Mensch schämt sich sogar, dass jemand etwas für ihn sagt, und wenn er das für den Kalifen der Zeit macht, dann damit er für ihn betet und das eine lebendige Bindung mit dem Khilafat ist, weil er das Bait an seiner Hand geleistet hat. Und das ist ein Wunsch, den jeder Mensch hat, und das ist auch richtig, dass man den Wunsch hat, von den Gebeten des Kalifen der Zeit zu profitieren. Wenn man an das wahrhaftige Khilafat glaubt, dann ist es auch überhaupt nicht unangemessen, einen solchen Wunsch zu haben. Es geht um die Absicht. Die Absicht muss sein, dass man das Wohlgefallen Allahs erlangen möchte und aufgrund dieser Opferbereitschaft der Kalif der Zeit für mich beten möge, dass ich noch näher bin an Allah und an das Wohlgefallen Allahs. Und es sind die Gebete der Gläubigen füreinander, die dann auch dafür sorgen, dass man spirituell voranschreitet. Dieser Geist entspricht also der Lehre Allahs. Allah sagt, um meine Aufmerksamkeit zu bekommen und mein Wohlgefallen zu erlangen, sollt ihr treu für mich auf meinem Wege spenden, und ich verspreche euch im Gegenzug, dass ich eure Furcht und eure Sorgen euch wegnehmen werde. Ich werde Freude und Ruhe für euch schaffen. Ich werde euch in meinen Schoß aufnehmen. Diese Absicht durch die Gnade Allahs ist in dieser Zeit vorhanden. Der Imam dieser Zeit, der verheißene Messias und Imam Mahdi, der wahre Diener des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam, hat diesen Geist gebracht, dass wir auf dem Wege Allahs und für seinen Wohlgefallen spenden müssen, und dass Allah diese Opferbereitschaft dann auch Früchte tragen lässt. Man hat auf dem Wege Allahs gespendet, um sein Wohlgefallen zu erlangen, aber Allah oft belohnt uns sofort, ob es durch finanzielle Belohnungen geschieht oder durch andere. Und wir sehen viele Beispiele in der Jamaat jeden Tag dafür. Es sind nicht 10, 20, Dutzende oder Hunderte, sondern es sind Tausende oder ich muss sagen sogar 100.000 Beispiele, die wir sehen, wie die Menschen
Früchte bekommen und tragen aufgrund des Wohlgefallens, das sie durch die Opferbereitschaft erlangt haben, aufgrund des Wohlgefallens Allahs. Und so stärken sie auch ihren Glauben. Solche Menschen, die Opfer erbringen, sollten aber auch wissen, dass auch ihre Kinder und ihre Frauen gewisse Rechte haben. Und es ist auch eine Pflicht für einen gläubigen Menschen, diese Rechte zu wahren. Es ist nicht richtig und es ist eine Sünde, die Rechte der Kinder oder der Frau zu missachten. Man sollte natürlich einfach leben und man sollte auch die Familienmitglieder dazu ermahnen, einfach zu leben und enthaltsam zu sein und Opferbereitschaft zu zeigen, auch finanzielle Opferbereitschaft zu zeigen. Das ist wichtig und die Nachkommen solcher Menschen durch die Gnade Allahs bekommen die Segnungen Allahs zu spüren und der Mensch ist sehr erstaunt, das zu sehen, wie Allah sie segnet. Ich werde einige Beispiele und einige Segnungen nennen von Allah auf Menschen, die finanzielle Opfer erbracht haben und wie Allah diese Menschen segnet und belohnt. Solche Ereignisse sind auch oft deswegen nützlich, weil andere Menschen dadurch auch dazu motiviert werden, auf diesem Wege zu gehen. Und einige Menschen schreiben mir auch, dass solche Ereignisse einen tiefen Eindruck auf uns hinterlassen haben und auch wir dadurch die Möglichkeit bekommen haben, auf dem Wege Allahs zu spenden und dann auch die Segnungen Allahs zu sehen und zu erfahren. Der verheißene Messias ﷺ sagt an einer Stelle, dass der Heilige Koran sagt, ihr sollt nicht alle eure Dinge verborgen halten vor den Menschen. Es soll je nach Möglichkeit und Hikmat, sollt ihr einige Dinge im Verborgenen tun, wenn ihr denkt, dass das besser für euer Nafs ist, für euer Inneres ist. Und einige Dinge solltet ihr offenkundig tun, wenn ihr seht, dass die gewöhnlichen Menschen dadurch einen Vorzug erhalten, wenn ihr dies tut. Und dann werdet ihr doppelte Belohnungen bekommen und damit auch schwache Menschen durch euer Vorbild etwas Gutes tun. Der verheißene Messias sagt weiter, ihr sollt nicht bloß durch Rede die Menschen dazu ermahnen, sondern auch durch eure Praxis und durch eure Taten, denn nicht überall haben Worte eine Wirkung, sondern auch die Taten, die Praxis hinterlassen eine viel tiefere Wirkung. Diese Ereignisse, die ich heute präsentieren werde und die ich auch oft präsentiere, die Menschen schreiben mir nicht, dass ich dies tun soll, sondern ich tue das aus freien Stücken, damit die Menschen daran ein Vorbild nehmen. Es gibt sogar Menschen, die mir schreiben, bitte nennen Sie niemals unseren Namen. Ich werde nun einige Ereignisse vortragen, möge dies dazu führen, dass sowohl diejenigen, die diese vollbracht haben, dafür belohnt werden und Segnungen erhalten werden und sie einen Lohn dafür bekommen, nämlich dass sie Opfer erbracht haben. Und ihr zweiter Lohn ist, dass durch ihre Praxis andere auch motiviert werden, finanzielle Opfer zu erbringen. Nachdem man das Bait, den Treueeid geleistet hat, sehen wir, dass Menschen sofort dazu motiviert werden, finanzielle Opferbereitschaft zu erbringen. Der Muballigh aus Albanien, Samad Sahib, hat geschrieben, dass bei der Abschlusszeremonie der Jalsa Salana 2020, die ich hier gehalten habe, die Rede über die Segnungen Allahs, ein albanischer Freund hatte diese Rede gehört, Jafar Kuchi Sahib. Ich hatte in der Rede auch über seine Akzeptanz der Ahmadiyyat berichtet. Der Muballigh schreibt, bis August hatte er kein Einkommen gehabt. Einmal kam er nach dem Freitagsgebet und fragte, die Ahmadi-Jugendlichen, die Chanda zahlen, zeigen Sie mir, was sie tun, was sie zahlen. Und man erklärte ihm, was die Chanda ist. Dann sagte er, dass er eine Wohnung
dass er Mieteinnahmen hatte in diesem Monat und er zahlte überproportional, er brachte überproportional viel Chanda mit und es wurde ihm gesagt, dass sie gemäß der Rate zahlen können und den Rest können sie in Tahrik-e-Jadid und Waqf-e-Jadid hineintun. Ich erklärte ihm, was die Pflicht Chanda ist und dann sagte ich, dass Allah uns versprochen hat, dass er die Menschen, die finanzielle Opfer erbracht haben, belohnt. Und er sagte, ich habe nicht aus dieser Absicht die Chanda gezahlt, sondern ich zahle, um das Wohlgefallen Allahs zu erhalten, mit der Absicht, dass der verheißene Messias gesagt hat, ihr sollt für den Glauben spenden. Dass man für den Glauben spenden soll. Und der Islam schreibt uns dies vor. Und er zahlt jeden Monat die Chanda. Das ist die Absicht, die die Menschen ganz schnell entwickeln können. Der Muballigh von Argentinien, Sarwar Sahib, schreibt, dass aufgrund des Coronavirus und wirtschaftlichen Schwierigkeiten die Menschen in finanzieller Not sind. Den Normobain wurde trotzdem gesagt, dass ein wichtiger Bestandteil des Islams auch das Spenden auf dem Wege Allahs ist und dass dies wichtig ist auch in der Jamaat und vor allem auch das Tahrik-e-Jadid. Und die Normobain fingen an, gemäß ihren Möglichkeiten Opfer zu erbringen. Eine Fatima Ironika Sahib ist auch unter ihnen, die viel zahlte. Sie ist eine Witwe und verdient sehr wenig. Als man die Normobain dazu aufrief, dass einige Tage noch übrig sind im Tahrik-e-Jadid, ja, sagte diese Frau zu dem Muballigh, dass sie noch nicht zahlen kann, aber in den nächsten Tagen versuchen wird und etwas einzahlen wird. Und nach einiger Zeit gab sie 5000 argentinische Pesos und das ist eine sehr große Summe für sie gewesen. Und der Muballigh sagt, ich sagte zu ihr aufgrund ihres Eifers, ich bin Ihnen sehr dankbar, dass Sie dies tun. Und sie sagte, warum sind Sie mir dankbar? Ich habe den Islam aus freien Stücken angenommen und verstanden, was der Islam bedeutet. Und es ist eine Notwendigkeit, dass ich spende. Ich bin sogar sehr beschämt darüber, dass ich nicht wie ein anderer Ahmadi meiner Verantwortung nachgehen kann. Das ist diese Revolution, die in den Herzen der Menschen, die in der Jamaat des Verheißten Messias al-Islam, in die Jamaat des Verheißten Messias al-Islam eintreten, geschieht. Allah hat uns gesagt, welche Wege wir gehen sollten, um sein Wohlgefallen zu erlangen und die Mission des Verheißten Messias al-Islam fortzuführen. Indonesien ist ein Land am anderen Ende der Welt, ein Land voller Inseln, und Amir Sahib schreibt, dass in Tangerang Stadt eine Frau lebt. Dort lebt eine Frau und sie sagt, dass aufgrund des Coronavirus ihr Ehemann seine Arbeit aufgeben musste und er fing mit einem Geschäft an, aber das brachte keine Einnahmen. Und dann machte er ein Online-Geschäft und das brachte auch keine Einnahmen. Und man wusste nicht einmal, ob man am nächsten Tag etwas zu essen bekommt oder nicht. Und sie sagt, es war unser Wunsch, dass wir Tahrik-e-Jadid im Ramadan zahlen. Und mein Ehemann sagte, bitte bete für mich, dass ich dieses Versprechen einlösen kann. Ich sah im Traum im Ramadan, dass eine Person zu mir gekommen ist und sagt, hast du etwas versprochen? Und ich sagte, ja, ich habe etwas versprochen. Und die Person sagte, dann erfülle dieses Versprechen. Als ich aufwachte, war es Tahajjud-Zeit und ich machte Tahajjud und beim Sehri erzählte ich meinem Mann, dass ich das geträumt habe. Als nach einigen Tagen mein Mann nach Hause kam, brachte er viel Geld und war froh und sagte, gib es schnell in Tahrik-e-Jadid. Als
mein Mann diesen Profit aus seinem Online-Motorhandel hatte, hat er 20-fach mehr Geld bekommen als angenommen. Und man wusste nicht, wo das herkommt, aber er sagt, ich bin mir absolut sicher, dass das von Gott kommt, der uns aufgrund unserer Absicht dieses Geschenk gegeben hat. So bringt Allah die Menschen aus Nöten auch heraus. Amir Sahib in Indonesien sagt, dass eine Ahmadi-Frau aus Langkong, Nur Sahiba, jeden Tag in einem Einzelhandelgeschäft mit ihrem Ehemann etwas verkauft und sie ist nicht reich, aber sie kann damit leben und jeden Monat gibt sie Chanda. Sie sagt, aufgrund des Coronavirus waren die Schulen 2 Monate lang geschlossen und man hatte kein Einkommen und man wusste nicht, wie man Chanda zahlen soll. Und sie dachte, dass sie und ihr Sohn einen Moneybox haben und dort fing man an, in dieser Box Geld zu sparen und alles, was drin war, wollte sie in Tehrik-e-Jadid und Waqf-e-Jadid zahlen. Und sie erklärte ihren Kindern, was es bedeutet, finanzielle Opfer zu erbringen und sie zahlte dieses Geld für Chanda. Und sie sagt, im Ramsan hatten wir nur einen Teller Reis, was nicht einmal für 2 Kinder ausgereicht hatte. Ich machte Frühstück für meine Kinder und die Kinder aßen Reis und Wasser und sie fragten, warum esst ihr nicht? Und die Eltern konnten nicht essen und lächelten nur. Und es brach die Mittagszeit an und die Kinder hatten Hunger. Und ein Kind konnte nur essen, das zweite fing an zu weinen. Und sie sagte, wir konnten nur beten. Wir beteten, machten das Namaz und beteten. Nach einiger Zeit kam die Hilfe Allahs. Eine Person kam, der in seinen Maisfeldern Unterstützung gebraucht hat und mein Mann bekam Arbeit und wir konnten dadurch unsere Kinder ernähren. Hafiz Ataul Halim Sahib, Murabbi Silsila aus Mali, schreibt, dass eine 70-jährige alte Frau, Yatarat Ravove, ein Herr, 70 Jahre alter Herr, Wasiat gemacht hat und Chanda zahlt jeden Monat und er geht 7 Kilometer, fährt er auf unebenen Strecken mit dem Fahrrad, um Chanda zu zahlen. Ein Chief hatte ihn überfallen, beziehungsweise sein Land überfallen und er schrieb um Dua, war sehr besorgt und gab auch Chanda jeden Monat, mehr als sonst. Allah segnete ihn so sehr. Jener Richter, der gegen ihn entschieden hatte, entschied nun für ihn und sein Boden wurde ihm zurückgegeben, obwohl keine Hoffnung bestand, weil der Chief ein einflussreicher Mensch war und niemand es erhoffen konnte, erahnen konnte, dass der Richter gegen den Chief entscheiden wird. Er erzählte dies in der regionalen Moschee, wie Allah ihnen geholfen hat. Und die Menschen waren sehr beeindruckt, wie Allah den Menschen hilft und ihnen die Furcht auch nimmt. Amir Sahib aus Frankreich schreibt, dass ein Freund ihm sagte, dass ich diesmal mein Versprechen, Versprechen verdoppelt habe und 1000 Euro zahlen wollte. Aber wie durch einen Zufall, aufgrund des Lockdowns, habe ich wenig Einkommen gehabt und es schien sehr schwer, dass ich dieses Versprechen erfüllen kann. Und ich hatte auch einige Schulden aufgenommen, die ich zurückzahlen musste. Und 1000 Euro zu zahlen war für mich sehr schwierig. Ich hatte nur das Gebet und ich betete im Herzen, dass alles, was ich bekommen sollte, egal ob ich esse oder nicht esse, was zu essen habe oder nicht, aber ich werde dieses Versprechen erfüllen. Allah segnete mich so sehr, dass ich in der gleichen Woche genau 1000 Euro als Bonus bekam. Und er sagt, das war sicherlich von Gott und aufgrund der Gebete und des Versprechens, das ich mit Gott geleistet hatte, dass Allah mir dieses
diesen Bonus gewährte, weil ich damit niemals rechnen konnte, dass ich in dieser Zeit so viel Geld extra bekäme. Ich möchte auch sagen, dass auch hier in England seit heute, in Großbritannien, für 4 Wochen ein Lockdown herrscht und deswegen auch die Moschee hier nicht Menschen in der Moschee sind wie sonst aufgrund dieses Lockdowns. Und man kann die Freitagsansprache zwar verrichten, aber nur der Muezzin darf hier sein, sonst darf niemand in der Moschee sein. In Kanada hat ein syrischer Ahmadi mir geschrieben und er schrieb, dass man nicht seinen Namen nennen soll. Auch wenn Sie über mich berichten, sollen Sie bitte nicht meinen Namen nennen, sagte er. Er sagte, ich hatte versprochen, dass ich wegen der Freude von Islamabad und von diesem Geschenk Allahs einen Betrag zahlen werde. Ich hatte $4.000 Einkommen monatlich und es ging mir gut. Ich kaufte ein neues Auto und hatte auch einen neuen Job und mehr Einkommen. Aber dennoch hatte ich nicht so viele Möglichkeiten, dass ich $5.000 zahlen konnte, weil ich auch in Syrien Verpflichtungen hatte und Geld schickte. Und ich betete jeden Tag, dass Allah mir die Kraft gibt, die Chanda zu zahlen. Januar 2020 hatte ich einen Unfall und konnte einen Monat lang nicht arbeiten und musste Schulden auf mich nehmen aufgrund meiner Ausgaben. Und aufgrund des Lockdowns und der Corona-Situation ging es mir noch schlechter. Im Februar und März mussten wir uns mit sehr billigem Essen begnügen, konnten unsere Kosten kaum decken. Und er sagt, dass wir im Ramadan zahlen wollten, aber das erschien wie ein Traum. Dann sagte er, ich ging vom Taxigeschäft weg und teilte Essen aus und durch die Gnade Allahs ging es mir besser. Vor dem Ramadan versprachen wir, dies zu tun, dieses Versprechen zu erfüllen, damit wir auch die Gebete des Kalifen der Zeit erhalten. Und er sagt, ich fing an, jeden Tag 11, 12 Stunden zu arbeiten und es kam Einkommen, wovon wir auch nicht wussten. Und mein monatliches Einkommen war $9.000 und so konnten wir durch die Gnade Allahs 10 Tage vor dem Ramadan unser Versprechen erfüllen. Und er sagt, ich bin voller Überzeugung, dass Allah dies auch vervollständigt hätte, wenn ich dreifach mehr versprochen hätte. Hätte Allah mir auch geholfen. Er hilft auch seinen Verwandten in Syrien. Sierra Leone, Amir Sahib von Sierra Leone schreibt, dass Usman Sahib, ein Imam aus einer lokalen Jamaat, sagt, wir geben jedes Jahr das Chanda von Tehrik-e-Jadid, aber dieses Jahr dachten wir, dass die Chanda, die wir zahlen, sehr wenig ist. Und er sagt, ich hatte kein richtiges Einkommen, nur ein kleines Geschäft, was ich und meine Frau führen. Und wir können damit nur unsere Kosten zu Hause decken. Und wir wurden oft dazu aufgerufen, Tehrik-e-Jadid zu zahlen. Und meine Frau sagte, wir machen eine Box und tun etwas Geld jeden Tag hinein. Und bis Ende Oktober werden wir alles dann in Tehrik-e-Jadid geben. Wir hatten niemals mehr als 20.000 Leonen gezahlt, aber dieses Jahr durch die Gnade Allahs konnten wir 200.000 Leonen zahlen. Meine beiden Brüder folgten auch dieser Praxis und konnten 130.000 Leonen zahlen. Und er sagt, dass meine Frau sehr glücklich ist, dass Allah uns die Möglichkeit gegeben hat, solche Opfer zu erbringen.
und unsere Opferbereitschaft ist gewachsen. Durch die Gnade Allahs haben wir mehr Einkommen bekommen. Und wir folgen dieser Praxis auch weiter. In Marshallinseln fernab, auch von den USA. Der Muballigh Sajid Iqbal Sahib schreibt, dass in den Marshallinseln ein Nasir-Bruder, dass er als Versprechen eingesammelt wurde und sagte, Kyoshi Sahib, ich habe kein Einkommen, ich habe auch keine Unterkunft, ich muss von der Jamaat leben. Und er bekam das Platz in der Moschee. Und er sagt, ich möchte aber auf jeden Fall auch ein Versprechen abgeben. Und er wollte 2 amerikanische Dollar, hat er versprochen gehabt. Er kam ins Missionshaus und gab 50 Dollar. Und er sagt, Allah hat meine Gebete erhört, ich habe eine Wohnung bekommen und einen Job bekommen. Und er kann jetzt selbst sich versorgen. Und schauen Sie, wie Allah den Glauben der Menschen stärkt. Und auch die Muballighin sind manchmal erstaunt, wie Allah dies tut. Amir Jamaat Gambia schreibt, dass in Basse ein Programm gemacht wurde für das Tehrik-e-Jadid. Es wurde darauf aufmerksam gemacht, das Versprechen zu erfüllen, und Musa Sahib war auch anwesend. Er hatte nichts, um zu zahlen, und er fing zum Tahajjud auf. Er wachte zum Tahajjud auf und betete dafür, dass er die Möglichkeit bekommt zu spenden. Allah erhörte seine Gebete. Einige Tage später hatte er in der Firma, in der er arbeitete, bekam er zu hören, dass er an einem Programm teilnehmen soll, und dort wird er 4000 Dilasi bekommen. Er war sehr glücklich und konnte in diesem 2-tägigen Programm teilnehmen, und sein Versprechen erhöhte er auf 2000 Dilasi, und Allah gab ihm dadurch noch mehr Einkommen, und er motiviert auch andere Ahmadi-Brüder zum Tehrik-e-Jadid und zu anderen finanziellen Opfern. Talha Ali Sahib aus der Sadr Jamaat und Murabbi von Philippinen sagt, dass eine alte Jamaat in Philippinen, Sumanol Jamaat, eine alte Jamaat dort ist, und dort sind viele Menschen, die Lehrer sind. Sadr Sahib von der Jamaat schickte mir eine Nachricht und sagte, beten Sie für 3 Lehrer, weil sie seit März kein Einkommen haben, aber trotzdem haben alle 3 in Tehrik-e-Jadid ihre Opfer erbracht. Und schauen Sie, wie weit weg die Leute sind und wie sie auf dem Wege Allahs spenden. Shamsuddin Saib aus Kababir, Muballigh Silsila, sagt, dass Al-Khalil, Palästina, eine neue Jamaat gegründet wurde und die Menschen sehr arm sind. Aber durch die Gnade Allahs haben alle sich am Tehrik-e-Jadid beteiligt. Ibrahim Sahib, ein Naumobai von Al-Khalil, hat sofort nach seinem Bett finanzielle Opfer erbracht und einen großartigen Betrag für Tehrik-e-Jadid gespendet. Er sagt, ich habe einen Freund gehabt, der mir viel schuldete, aber nicht zurückgab. Er wartete lange, und da ich Tehrik-e-Jadid zahlen muss und auch in finanzieller Schwierigkeit bin, ich hatte auch keine Hoffnung, dass ich dieses Geld bekomme. Als ich Amir Sahib traf, konnte ich irgendwo Geld auftreiben und Tehrik-e-Jadid zahlen. Amir Sahib sagte zu mir, Sie haben auf dem Wege Allahs gespendet, und Allah wird ihnen Segnungen gewähren. Und nachdem Amir Sahib rausging, kam der Schuldner und gab mir das Geld zurück. Ein Freund aus Wiesbaden kam zum Tehrik-e-Jadid-Büro und sagte, in Deutschland, und sagte, dass ich in Schwierigkeiten bin, und er hörte sich Geschichten über Tehrik-e-Jadid an und wollte 1000 Euro in Tehrik-e-Jadid zahlen. Und er sagt, dass sein Asylfall sehr in Schwierigkeiten war und dass ich gekommen bin, weil ich mein Tehrik-e-Jadid zahlen will, und Allah gewährte ihm Segnungen
dass sein Fall geändert wurde und dass er angenommen wurde. Sekretär Tariqa Jadid UK sagt, dass in einer Jamaat ein Mensch arbeitslos war und er zahlt in Tariqa Jadid und bekam einen neuen Job. Ein anderer Freund aus Burton hatte auch finanzielle Schwierigkeiten und er bekam einen Brief von dem vom Finanzamt und ihm wurde Geld zurückgegeben, womit er nicht gerechnet hatte. Und ein Mensch war in Schwierigkeiten und jemand hatte ihn fälschlicherweise beschuldigt wegen etwas und aufgrund seiner Opferbereitschaft gab ihm Allah einen neuen Job. Und genauso gibt es weitere Ereignisse von Menschen, die in Schwierigkeiten waren. Ein Tifl gab Taschengeld und 6 Monate lang, was er gesammelt hatte. Auch die Kinder sind sehr bemüht. Ein Khadim hatte etwas Geld dann gesammelt und alles gab er auch in Tariqa Jadid. In Barking, in Dagenham, der Sadr Jamaat sagt, dass diesmal wir unser Target erreichen wollen, auch wenn wir mehr zahlen müssen. Und dieser Mensch zahlte von seinem Taschengeld aus, von seinen Ersparnissen aus, sorgte er dafür, dass das Ziel erreicht wurde. Und er bekam im Job einen Bonus und das war viel mehr als das, was er gezahlt hatte. In Kasachstan, Linar Abdurrahmanov sagt, dass das Land Tariqa Jadid, Waqf Jadid, Chanda Am zahle. Es sind verschiedene Menschen aus verschiedenen Völkern. Und er sagt, meine Frau hat einen Job bei der Regierung bekommen, nachdem sie Medizin studiert hat und die Kinder lernen und uns geht es viel besser als früher. Ich habe 2 Autos und ich möchte jetzt ein Haus bauen. Das sind alles Segnungen Allahs und Segnungen der Chanda. Wir lebten in einer Wohnung und hatten finanzielle Schwierigkeiten, aber wir gaben Chanda und Allah segnete uns sehr. Guinea-Bissau sagt Muhammad Hassan Sahib, ein Ahmadi-Freund, Muhammad Ibrahim Sahib, sagt, dass letztes Jahr, als ich Tariqa Jadid Ja ankündigte, hatte er sein Versprechen gegeben nach der Khutbah und wollte jeden Monat zahlen. Und so geschah es. Aufgrund des Coronavirus hat er kein Einkommen mehr. Und er war sehr besorgt. Als das Jahr von Tariqa Jadid endete, war seine Sorge noch höher. Und er sagte, ich betete. Eines Morgens erhielt ich einen Anruf. Er fragte, können Sie etwas bauen für mich? Und ich sagte, ja, ich kann dies tun. Und ich hatte sofort einen Auftrag bekommen. Und Allah gab mir die Möglichkeit, mein Versprechen zu erfüllen. Und die Nöte, die ich im Lockdown hatte, gingen weg. Ibrahim Sahib sagt, das ist der Gehorsam des Kalifen der Zeit, weswegen ich diese Segnung bekommen habe. Der Amisa von Tansania sagt, dass der Muballigh Silsila von Sansibar sagt, dass eine Frau, Amna Bibi Saiba, jedes Jahr trotz ihres geringen Einkommens Tariqa Jadid Chanda zahlte, auch dieses Jahr, als im Ramadan dazu aufgerufen wurde, versuchte sie alles in diesem Monat ihr Versprechen zu erfüllen, aber aufgrund von einigen finanziellen Schwierigkeiten hatte sie kein Geld und sie sagt, dass sie so besorgt war, dass sie nachts aufstand und weinte und sagte, dass dies die Zeit ist, um gehorsam zu sein und ich nicht die Möglichkeit habe, dies zu tun, was der Kalif der Zeit gesagt hat. Am gleichen Morgen erhielt sie einen Anruf von einem Freund, den sie lange nicht getroffen hatte, und dieser schickte ihr Geld, wovon sie Chanda zahlen konnte, und sie sagt, dass mein Herr mich immer liebt aufgrund meiner Opferbereitschaft, meiner finanziellen Opferbereitschaft. Wakilul Mal aus Qadian sagt, dass in Kerala ein Freund 500.000 Rupien versprochen hatte. Er hatte einiges Geld gesammelt für Möbel für seine Firma und dort hatte er Schwierigkeiten.
Aber Tariqa Jadid stand auch an. Aufgrund der Bedeutung von Tariqa Jadid gab er alles in Tariqa Jadid. Aufgrund dieser reinen Absicht segnete Allah ihn so sehr, dass er innerhalb von kürzester Zeit viel mehr Geld auf seinem Konto bekam und wovon er seine Assets kaufen konnte. Und viele Millionen Rupien, ein Projekt mit vielen Millionen Rupien bekam und 1,2 Millionen Rupien gab er für Tehrik Jadid. Aus Indien sagt Abdul Basit Sahib, Inspektor, dass in Kerala eine Jalsa gemacht wurde, wo über Tehrik Jadid gesprochen wurde. Und die Mitglieder der Jamaat wurden dazu aufgerufen, sich in Tehrik Jadid zu beteiligen. Und gegen Ende der Jalsa, nach Ende der Jalsa, gingen wir zu Sadr Sahib nach Hause und er hat eine Tochter, die 8 Jahre alt ist. Sie kam mit ihrer Ersparnis, mit ihrer Moneybox und sagte, Maulvi Sahib, nehmen Sie alles für Tehrik Jadid. Sie hatte 864 Rupien. Sie gab dies für Tehrik Jadid. Und der Vater sagte, dass seine Tochter seit einiger Zeit dieses Geld gesammelt hat, um das in Tehrik Jadid auszugeben. Als ich, sagte der Vater, von meinem Geschäft zurückkam, nahm sie immer Münzen von mir und sammelte diese in ihre Sparbox und so konnte sie Tehrik Jadid zahlen. Das ist auch die Opferbereitschaft der Ahmadi-Kinder, die Allah in ihnen geweckt hat. Wie wächst die Opferbereitschaft nach dem Bad? Samad Sahib aus Albanien schreibt, dass er in einem Dorf in Albanien, Talib Jirji Sahib, ein Albaner, ein Ahmadi, nach dem Freitagsgebet kam. Er ist ein Rentner und hat wenig Einkommen, aber zahlt jeden Monat seine Janda. Er hatte auch kein Auto. Er kam immer mit öffentlichen Verkehrsmitteln zur Jumma und aufgrund der Pandemie kam er erst nach langer Zeit zur Jumma und sagte, ich habe eine große Last im Herzen, dass ich seit Monaten keine Janda gezahlt habe. Und er brachte Janda von 8 Monaten, Janda Aam, Tehrik Jadid und Waqf Jadid. Es gibt unzählige Beispiele, die man nennen kann, die man anführen kann. Aus Tansania schreibt ein Mollem beispielsweise Hussein Sahib, dass ein aufrichtiger Ahmadi, Saleh Sahib Atunga, der sich am finanziellen Opfer beteiligt. Er war krank und hatte kein Geld für seine Behandlung. Als am Ende des Monats er etwas Geld bekam, erfüllte er als allererstes das Versprechen. Und ich sagte zu ihm, bitte sorgen Sie erstmal dafür, dass Sie gesund werden. Aber er sagte, nein, auf dem Wege Allahs will ich spenden, weil Allah derjenige ist, der mir Shifa geben wird, der mir Gesundheit geben wird. Das ist die Opferbereitschaft, sehr bewundernswerte Opferbereitschaft auch von neuen Ahmadis. Wie Allah in weit entfernten Ländern den Menschen die Möglichkeit gegeben hat, nach dem Bad des festen Messias eine Revolution in sich hervorzurufen. Aus Gambia schreibt Amir Sahib, dass es ein Programm über Tehrik Jadid gab und für den Islam. Es wurde darauf aufmerksam gemacht, wie man ein einfaches Leben führt. Und Ibrahim Sahib sagte, ich möchte 1000 Delasi spenden. Und er sagte, ich möchte meinen einzigen Sohn zur Jamia schicken als Murabbi Silsila. Das ist seine Absicht, inshallah, dass er ein Murabbi wird. So hat Allah auch in Ghana, Adam Sahib, der Generalsekretär aus Accra, schreibt, dass der Sadr Sahib mir ein Geld gab und ich gab es in Tehrik Jadid und ich ging irgendwo hin und ich sagte das meinem
Vorgesetzten, dass ich mit dem Taxi zurückfahren werde. Und er sagte, check dein Telefon. Und er hatte mir 1000 Siti geschickt. Und das heißt, Allah gab mir viel zurück, viel mehr, als ich gespendet hatte. Das sind einige Ereignisse, die ich genannt habe. Es gibt unzählige Ereignisse, die ich noch habe. Möge Allah alle Menschen, die Opfer erbracht haben, segnen auf beste Weise und ihre Opfer annehmen. Das, was zusammengetragen wurde, die Zahlen, Daten und Fakten, werde ich nun auch präsentieren, so wie es jedes Jahr bei der Bekanntgabe von Tariq-e-Jadid passiert. Durch die Gnade Allahs war das 86. Jahr von Tariq-e-Jadid, das zu Ende ging am 31. Oktober, und das 87. Jahr hat begonnen. Durch die Gnade Allahs wurden dieses Jahr in der ganzen Welt in Tariq-e-Jadid 14,5 Millionen Pfund eingesammelt, und das sind 882.000 Pfund mehr als letztes Jahr. Dieses Jahr ist an erster Stelle Deutschland an erster Stelle aufgrund der wirtschaftlichen Verhältnisse in Pakistan, die immer schlechter werden, haben trotzdem die Jamaats in Pakistan zwar nicht den ersten Platz, aber verglichen mit ihren Verhältnissen haben sie große Fortschritte erlangt und viel Opfer erbracht. Möge Allah auch alle Länder segnen, dort, wo die finanziellen Situationen sehr schwer sind. Möge Allah ihnen Frieden geben und möge Allah ihnen ihre Sorgen wegnehmen, damit sie auch die Möglichkeit haben, Opfer zu erbringen. Jedenfalls wurde insgesamt Deutschland hat die Nummer 1, dann Großbritannien, dann USA, das ist jetzt außerhalb von Pakistan. Pakistan ist dazwischen. 3 USA, 4 Kanada, dann ein Land aus dem Nahen Osten, dann Indien, Australien, Indonesien, Ghana, dann noch ein weiteres Land aus dem Nahen Osten. Ghana ist jetzt nicht nur in Afrika an erster Stelle, sondern misst sich mit der ganzen Welt, mit den europäischen und amerikanischen Ländern, messen sie sich jetzt. Pro Person ist Schweiz auf Nummer 1, dann USA, dann Singapur. Das sind die 3 Jamaats. Unter den afrikanischen Ländern Nummer 1 Ghana, dann Nigeria, dann Burkina Faso, Tansania, Gambia, Sierra Leone. Sierra Leone Jamaat ist eine große und alte Jamaat. Und der Mir Sahib und wenn die Mitglieder der Jamaat, wenn der Mir Sahib und die Organisatoren sich um die Jamaat kümmern und besser darauf aufmerksam machen, kann man viel Opfer dort erwarten. Benin ist auch eine sehr engagierte Jamaat. In Niger und Benin wurde sehr viel pro Person geopfert. In Niger 8% mehr. Obwohl die Situation dort schwierig ist. Aber insgesamt wurde mehr gespendet. Die Teilnehmer sind 1,6 Millionen an der Anzahl. Unter den afrikanischen Ländern wurde viel gearbeitet. Nummer 1 Ghana, Burkina Faso, Mali, Senegal, Gambia, Kongo, Kinshasa, Tansania, Liberia, Kenia, Zentralafrika, Sao Tome, Kongo, Brasil, Simbabwe. Dann Bangladesch, Deutschland, Kanada,
Großbritannien haben auch ihre Mitglieder erhöht. In Daftar Awwal sind Alhamdulillah 5.927 Akten und 33 sind am Leben, die selbst noch zahlen. 3.100 werden durch ihre Erben weitergeführt. 2.700 von anderen Mitgliedern der Jamaat. In Deutschland die ersten 10 Jamaats, weil Deutschland auf Nummer 1 ist in der ganzen Welt, wird es auch bekannt gegeben. An erster Stelle werden die deutschen Jamaats vorgestellt. Mehdiabad Nummer 1, Rödermark, Neuss, Nidda, Köln, Pinneberg, Osnabrück, Flörsheim, Kiel und Freinsheim. In den Local Amarat Hamburg, Dietzenbach, Frankfurt, Groß-Gerau, Wiesbaden, Mörfelden, Mannheim, Riedstadt, Rüsselsheim und Darmstadt. Danach auf Nummer 2 ist Großbritannien. Und die Jamaats in Großbritannien sind folgendermaßen: Baitul Futuh Region Nummer 1, Masjid Fazal Region, Islamabad Region, Midlands und Baitul Ehsan. Dann bei den Jamaats Aldershot Nummer 1, Islamabad, Nummer 2, Masjid Fazal, Worcester Park, Birmingham, South, Gillingham, Putney, South Cheam, Billingham West und Sheen. Dann die 5 kleinen Jamaats, Span Valley, Ketley, Swansea, North Wales und Northampton. Jetzt kommt USA. Beziehungsweise erst Pakistan. Lahore auf Nummer 1, Arabwa Nummer 2, Karachi Nummer 3. Auf der Zilla-Ebene Islamabad, Sialkot, Gujarat, Gujranwala, Hyderabad, Mirpur Khas, Faisalabad, Toba Tek Singh, Umerkot, Chakwal, Kotli. Chakwal und Kotli müssten eigentlich getrennt aufgeführt werden. Oder sind die beide auf einem Platz? Was die Einnahmen angeht, in Pakistan die Städte Amarat Lahore Defense, Amarat Rawalpindi Stadt, Road Karachi, Moghalpura Lahore, Amarat Township Lahore, Amarat Azizabad Karachi, Amarat Gulshan Iqbal Karachi, Peshawar, Quetta, Amarat Delhi Gate Lahore. In den USA Maryland auf Nummer 1, dann Los Angeles, Silicon Valley, Central Virginia, Seattle, Oshkosh, Detroit, Chicago, South Virginia, Houston, Atlanta und Boston. In Kanada, Local Amarat, Vaughan, Peace Village, Calgary, Vancouver, Toronto West, Mississauga, Wolverhampton, Brampton East, Saskatoon und Toronto. In die kleinen Jamaats Bradford, Hamilton, Mountain, Edmonton West und Regina und Milton East. In Indien die ersten 10 Jamaats Coimbatore, Kerala, Qadian, Pitbrem, Hyderabad, Kannur Town, Kolkata, Calicut, Bangalore und Mathatam. Die Bundesländer Kerala Nummer 1, Tamil Nadu, Karnataka, Jammu Kashmir, Telangana, Punjab, Odisha, Bengal, Delhi und Maharashtra.
In Australien die ersten 10 Jamaats, Melbourne, Long Warren, Castle Hill, Melbourne, Berwick, Marsden Park, Adelaide South, Penrith, ACT Canberra, Adelaide West, Mount Druitt und Parramatta. Das sind die Jamaats. Möge Allah die Opferbereitschaft annehmen und sie dafür segnen und belohnen und ihre Opfer annehmen. Danach werde ich das neue Jahr von Tehrik-e-Jadid ankündigen, das 87. Jahr. Ab dem 1. November hat es begonnen. Ich möchte auch darauf aufmerksam machen, dass heutzutage auch viele Gebete notwendig sind. Wir sollten für uns und für die Jamaat beten, aber beten Sie auch für die Muslime an sich. Heutzutage gibt es eine große, viele Führer von verschiedenen Ländern haben Argwohn gegenüber Muslimen. Und wenn die Führer in dieser demokratischen Welt ihr Volk zufriedenstellen wollen, weil sie für Gott halten oder sie irreführen und sagen, dass es keinen Gott gibt und ihr seid alles und wir tun, was ihr wollt. Und sie sind nicht ehrlich, aber auch in den Herzen haben sie gegen den Islam Hass und Argwohn und Vorurteile. Und eine große Anzahl von Menschen kennt den Islam nicht und hat sich gegen die Muslime aufgestellt. Wir sollten mit Gebeten, mit unseren Bemühungen der Welt zeigen, was der wahre Islam ist. In den vergangenen Tagen es gibt immer verschiedene Sachen, die passieren von Führern, von westlichen Führern auch. Gibt es viele Sätze, die kommen und solche Aussagen, die doppeldeutig sind. Aber diesmal war es der Präsident von Frankreich, der ganz offen gesagt hat, dass der Islam in einer Krise steckt, obwohl ihre eigene Religion in einer Krise ist. Erstens glauben sie gar nicht an eine Religion, auch das Christentum haben sie vergessen. Aber wenn es eine Religion gibt, die in der Krise ist, dann ist es das Christentum. Der Islam ist eine lebendige Religion, eine Religion, die wächst und gedeiht durch die Gnade Allahs. Und in jeder Zeit hat Allah den Islam beschützt. Auch in dieser Zeit durch den verheißenen Messias ﷺ hat er die Botschaft des Islams verbreitet. Eigentlich muss man sagen, dass diese Menschen und diese Kräfte gegen den Islam arbeiten. Und sie tun dies und diese Aussagen, weil sie wissen, dass die Muslime nicht eine Einheit bilden. Der Premierminister von Kanada, den muss ich lobenswerterweise auch hier nennen, er hat entgegen der Aussagen des Präsidenten von Frankreich gesagt, dass das falsch ist. Und er hat gesagt, dass es wichtig ist, die religiösen Gefühle auch zu beachten. Mögen auch die anderen Führer das verstehen, was der kanadische Premier gesagt hat und mögen sie dem auch folgen, um Frieden zu schaffen. Jedenfalls ist der Premierminister von Kanada sehr lobenswert und wir sollten auch für ihn beten. Möge Allah ihm auch weiter die Möglichkeit geben, dies zu erkennen. Es ist richtig, dass die Muslime keine Einheit bilden und deswegen ist das der Grund, warum dies geschieht. Jedes Land arbeitet gegen ein anderes in der islamischen Welt und die Differenzen haben gezeigt, dass die Muslime zerstritten sind. Wenn die Welt wüsste, dass die Muslime eine Einheit bilden, an einen Allah und an einen Propheten glauben und für ihn Opfer bringen können, dann würde dies niemals passieren von den Nicht-Muslimen.
dann könnte keine Zeitung niemals es wagen, Karikaturen gegen den heiligen Propheten zu veröffentlichen, wie in Frankreich und Dänemark damals, wo man dann irgendwelche Dinge boykottiert hatte von Seiten der Muslime und dann wieder ruhig blieb. Das bringt überhaupt nichts. Nach einigen Monaten war es wieder ruhig. Die Jamaat Ahmadiyya war es, die eine richtige Reaktion zeigte. Und die schöne Biografie des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam präsentierte. Viele intellektuelle Menschen haben dies anerkannt. Und das tun wir auch heute. Und wir sagen, dass ihr nicht die Menschen, die im Namen des Islams falsche Dinge tun, mit dem Islam in Verbindung bringt. Es ist nicht die Aufgabe eines Präsidenten, den Islam zu denunzieren und zu sagen, dass der Islam in einer Krise stecken würde und so die Muslime noch weiter aufzuhetzen, dass wir gegen sie kämpfen müssen. Das sind die Menschen, die andere dazu aufhetzen, falsche Taten zu tun. Ich hatte auch in letzter Zeit schon einmal gesagt, dass diese Karikaturen oder das Verspotten des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam niemals ein Muslim in Kauf nehmen kann und dass dies eine Sache ist, die viele Muslime dazu führt, dass sie emotional werden, und wenn jemand dann das Gesetz in die Hand nimmt, dann sind diese nicht-muslimischen Regierungen verantwortlich dafür. Das ist die sogenannte Freiheit, die dafür verantwortlich ist. Im Namen der Meinungsfreiheit wird dies getan. Die nicht-muslimische Welt ist es, die diese Emotionen hochkochen lässt. Als zum ersten Mal geschah, hatte ich in einer Serie von Freitagsansprachen gezeigt, was die wahre Reaktion sein sollte. Und die Menschen hatten einen guten Eindruck und das tun wir auch weiter. Und dann hat ein Politiker aus den Niederlanden auch damals gesagt, in den Niederlanden hatte ich eine Freitagsansprache gehalten. Und ich hatte ihn auch gewarnt vor der Strafe Gottes. Und er hatte auch die niederländische Regierung gesagt, dass ihm mit Mord gedroht hätte und dass gegen mich, dass ich verfolgt werden soll, strafrechtlich. Und wir werden immer versuchen, eine angemessene Antwort zu geben, wenn gegen den heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam geschossen wird und gegen den Islam geschossen wird. Und unsere Lösung ist, dass wir die Gesetze einhalten müssen und innerhalb der Gesetze unsere Schritte unternehmen müssen. Und vor allem Lobpreisungen und Drud, Segensgebete auf den heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam schicken sollten. Das habe ich in den letzten Freitagsansprachen sehr oft gesagt. Und obwohl die Nicht-Ahmadis gegen uns hetzen, werden wir immer weiter versuchen, für den Islam zu arbeiten, und das werden wir immer weiter tun. Es wird nichts bringen, 1, 2, 3 oder 4 Menschen zu töten. Das ist keine Lösung. Wenn die muslimische Umma eine Lösung braucht, dann muss die islamische Welt sich zusammentun. Und auch als Antwort, als der türkische Präsident hat geantwortet oder 1, 2 Länder haben geantwortet, das wird nicht viel bringen, wie wenn alle muslimischen Länder sich versammeln und dann eine Antwort geben. Es wird zwar gesagt, dass der französische Präsident reagiert hätte auf die türkische Antwort, aber er hat sich nicht von seiner Stellung bewegt. Wenn 54, 55 islamische Länder eine Stimme hätten, dann würde er nicht eine solche Reaktion zeigen, der französische Präsident, sondern hätte sich entschuldigen müssen und sich seine Hände
Er hätte um Vergebung bitten müssen. Beten Sie, möchte ich hier nur kurz sagen, dass alle Muslime sich versammeln und eine Einheit bilden. Dann sehen Sie, was passiert und welche Bedeutung dies hat. Wir werden unsere Arbeit weiter tun. Inshallah, dass die Aufgabe der Mitglieder der Jamaat des Festen Messias ist, die wahre Botschaft des Islams und des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam zu verbreiten, seine wahre Schönheit der Welt zu zeigen und nicht so lange zu sitzen, bis die ganze Welt unter dem Banner des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam versammelt ist. Wir sollten der Welt zeigen, dass eure Erlösung darin liegt, dass ihr den einen Gott anerkennt und von Unrecht ablasst. Vor einiger Zeit hatte ich wieder Briefe an einige Führer der Welt geschrieben, in der Covid-Phase. Auch dem französischen Präsidenten hatte ich geschrieben. Und in den Worten des Festen Messias hatte ich auch gewarnt, dass diese Strafen Gottes Strafen sind und dass sie deswegen kommen, weil ihr Unrecht begeht. Ihr sollt Unrecht von Unrecht ablassen und Gerechtigkeit walten lassen. Wir haben unsere Pflicht erfüllt und werden dies weiter tun. Jetzt hat jeder das Recht, das anzunehmen oder auch nicht. Aber wir werden unsere Arbeit weitermachen und wir dürfen nicht die muslimische Welt in unseren Gebeten vergessen. Möge Allah ihnen die Kraft geben, dass sie auch den Diener des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam akzeptieren, und möge Allah auch der ganzen Welt die Weitsicht geben. Sie sollten überlegen, dass sie, je weiter sie sich von Gott entfernen, dass sie sich dadurch zerstören. Und wir sollten auch dafür beten und versuchen, die Welt unter der Fahne Gottes, der Einheit Gottes zu versammeln, unter dem Banner des heiligen Propheten zu versammeln. Das ist auch der Sinn und Zweck von Tariqa Jadid. Möge Allah uns die Kraft dazu geben. Und wir sollten auch beten für die generelle Lage der Welt, die sich ganz schnell bewegt. Nicht, dass nach dieser Pandemie eine weitere Krise in Form von einem Weltkrieg kommt. Möge Allah der Welt Weitsicht gewähren. Mögen sie Gott erkennen und seine Pflichten erfüllen, die Rechte Gottes erfüllen. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.